Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es um das Logitech K290 Keyboard und wie ihr vielleicht merkt, ich habe schon relativ viele Produkte von Logitech hier auf meinem Kanal und das ist nichts Verwerfliches, die machen einfach super Zeug. Wenn ihr aber andere Videos sehen wollt von anderen Firmen, schreibt es doch bitte in die Kommentare, welche ihr sehen wollt und dann versuche ich da auch mal ein paar zu bekommen. Ich habe mir das jetzt selber gekauft beispielsweise. Ich habe mir das nicht schicken lassen als Pressesample, sondern einfach selber, weil es mir wirklich gut gefällt. Und man findet selten solche Keyboards auf Amazon beispielsweise. Und da hat mich dann das hier schon relativ begeistert. Ich würde sagen, wir gucken uns die Verpackung an. Ist simpel, komfortables und leises Tippen. Auf den Seiten befindet sich dann nichts. Auf der Rückseite haben wir nochmal eine kleine Beschreibung. Tastatur in Standardgröße mit leicht erreichbaren F-Tasten, auch für Windows 8 beispielsweise. Dann haben wir noch eine integrierte Handballenauflage und es ist stylisch und wir haben vor allem eine 3 Jahre Garantie, was super geil ist. Das Teil ist auch spritzwassergeschützt, also ihr könnt auf jeden Fall da nicht viel kaputt machen. So ist es aus der Verpackung draußen. Hier sind noch zwei kleine Beschreibungen drinnen, die man sich eh nicht durchliest. Und dann haben wir hier die Maus. Wir sehen, das Layout ist standardmäßig mit einem Nummernblock, was ich relativ gut finde. Manche benutzen Nummernblock, ich beispielsweise benutze den nicht. Ich warte einfach mal drauf, dass irgendwann mal irgendeine Firma hier eine Trennlinie reinmacht, dass man das so rausmachen kann, beispielsweise so rausklippen mit irgendeiner Funktion, finde ich beispielsweise mal wirklich cool, aber macht anscheinend keiner, ist vielleicht zu aufwendig, kostet zu viel, weiß ich nicht. Die Oberfläche hier wirklich schön rau, also gefällt mir extrem gut. Die Handballenauflage ist auch extrem komfortabel, würde ich sagen. Die Tastatur, das Tastaturlayout ist, ja, wie gesagt, Standard. Wir haben FN-Tasten wie Suche, dann sind es, glaube ich, diese Windows 8 Gestentasten hier oben, dann eine Einstellungsfunktion, die ganzen Media Keys und so weiter, die kennt ihr alle, sollte nichts Besonderes sein. Hier oben noch 3 LEDs für Caps Lock und so weiter. Nummernblock hier zum Steuern. WASD ist auch recht gut gesetzt. Weshalb ich die Tastatur gekauft habe, vor allem, solltet ihr vielleicht auch noch dazu wissen, ich wollte eine Tastatur haben, die wohl sowohl gut aussieht, als auch keine Cherry MX Switches hat, aber trotzdem zum Gaming geeignet ist. Also die haben einen schönen, stabilen Druckpunkt, das heißt, man berührt nicht, wenn man hier so ein bisschen drüber geht, direkt die obere Taste und drückt die runter. Das ist bei den Cherry MX Red oder Black, passiert es mir beispielsweise relativ oft. Und hier ist es recht cool gemacht, da man da einfach nicht so leicht drankommt und das gefällt mir recht gut. Die Dinger stehen auch relativ weit raus, fühlen sich wirklich soft an. Also man hört auch eigentlich nichts, wenn man hier drauf schreibt. Coole Sache. Was ein Problem ist, die ist nicht hintergrundbeleuchtet und die einzelnen Buchstaben sind, wenn ich richtig sehe, einfach nur draufgeklebt. Ja, kann man wahrscheinlich mit der Garantie wieder draufkleben lassen, wenn man sie zurückschickt. Auf der Unterseite, auch sehr cool, dieses blaue Design, das gefällt mir sehr, sehr gut. Wir haben hier diese aufklappbaren Dinger hier mit so ein paar Gummistandfüßen, genauso wie hier. Das blaue Design finde ich ziemlich cool. Jetzt stellen wir es mal hier ab. So. Und das ist dann schon so eine etwas erhabene Position und ich kann euch sagen, die fühlt sich, das ist jetzt böse eigentlich, dass ich sowas sage, aber die fühlt sich schöner an in der Hand wie eine mechanische Tastatur. Schade eigentlich, dass ich mir selber nicht so eine gekauft habe, aber die ist von Kumpel und der wird damit spielen. Ja, also coole Tastatur, macht sich auf jeden Fall extrem cool auf einem Desktop. Und hier haben wir natürlich dann noch das USB-Kabel, ebenfalls in einem blauen Akzent gehalten. Finde ich sehr schön. Und das war's von dem Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Unter mir seht ihr jetzt noch 2 weitere Videos, könnt ihr gerne draufklicken. Und schreibt in die Kommentare, wenn ihr andere Logitech-Produkte sehen wollt. Dann versuche ich da ein paar zu organisieren. Und wir sehen uns bald wieder. Daumen hoch, Daumen runter, abonnieren, wenn es euch gefallen hat. Und Servus!